Eine vollständig renovierte Zweizimmer-Etagenwohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Hattersheim. Die Wohnung wurde 1993 erbaut und wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Balkon sowie eine Einbauküche. Bei einer Wohnfläche von ca. 64 Quadratmetern beläuft sich die Kaltmiete dieser Etagenwohnung auf 645 €. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.